So, willkommen zurück zum nächsten Part. Wir versucht haben, den Drift, die Trophäe Drift zu bekommen, aber irgendwie hat es nicht geklappt. Dann machen wir Folgendes. Wir haben ja noch das Dingens-Event. Von unserem Bratan. Und zwar das Rennevent. Das Racing-Differential auf Pro bringt mir mehr ein. Es ist so unlogisch. Egal. Rein in den Tag. Ich habe aber die Nachtmission. Übrigens. Das ist richtig sick. Mit Mango und Aloe Vera. Kann ich nur jedem empfehlen, der abwechslungsreiches Getränk haben möchte. So. Driftig mit Dex, um eine neue Strecke zu testen. Okay. Schieß los, zeig mir die neue Strecke. Aber vorher machen wir mal diesen Speedfest jetzt fertig. Auf Max. 306 brauche ich dafür. Das sollte ich jetzt hinbekommen von der Seite. Es müsste machbar sein. Okay, bergauf hat er viel mehr Mühe. Wie viel Anlauf nimmt man da? Ja, das sollte reichen vom Anlauf, ja. Ja, mehr als genug. ...320, perfekt. So, wenn das Auto bergab fährt, dann erreicht es die Geschwindigkeit. Hier ist eine Plakatwand. Komme ich zu der. Hier. So durch. Dann auf der anderen Pierseite, okay. Darüber jetzt fahren, ne? Tag. Was habe ich verpasst? Ich habe einen Anruf von Joe. Du kennst ihn noch nicht, oder? Nope. Er und sein Kumpel Richie waren in einer Crew. Das war bevor du aufgetaucht bist. Okay. Und er meinte so, hey, du bist jetzt in der League, das ist cool. Also, brauchst du noch wen für deine Crew? Ah. Und ich brauche keine miesen Loser wie euch beide. Ich habe eine neue Crew und wir kommen prima ohne euch zurecht. Ihr Versager wären nie auch nur in die Nähe der League gekommen, wenn ich euch nicht mitgeschleppt hätte. Was hat er gesagt?
Keine Ahnung. Ich wollte einen coolen Mic-Drop machen und habe mein Handy geschrottet. Aber das war's wert. Hauptsache, du bist glücklich mit deiner Entscheidung. Heute? Jetzt gerade? Absolut. Freut mich. Dann koste deinen Triumph mal schön weiter aus. Mach ich. Bis später dann. Oh. Aber wie kommen wir zu dieser Wand? Indem ich vielleicht hier nach oben fahren kann. Auf die Pipeline. Ja. Anders geht's nicht. Nur wo fängt die Pipeline an? Oder wie komme ich darauf? Da wieder. Radiator. Über diese Schanze. Bloß nicht zu viel Anlauf nehmen. Sonst wird das nix. Ah, von der Seite geht das. Was habe ich jetzt akzeptiert? Scorpion Tiny. Ach so. Er hat mich eingeladen und ich habe das Rennen mit ihm angenommen. Okay. Und es beginnt in 30 Sekunden, 25 Sekunden. Nein! 3, 2, 1, so. Wenn mich das jetzt natürlich auch weiterbringt, dann... Stimmt, 25 Rennen muss ich machen im Multiplayer. Ja, um die Trophäe zu erhalten. Jetzt hat's geklappt. Jetzt hat's geklappt. Komm schon, Ladescreen. Er fährt ein Lambo. Das wäre natürlich ein faires Rennen. Sehr fair. Und wie er fährt, ihm ist scheißegal, dass er den Checkpoint nicht getroffen hat. Er fährt einfach. Ebo ist auch hier drin. Ebola. Medi. 2004. Ich hoffe dir bloß nicht, dass das sein Jahrgang ist. Weil dann wäre er noch zu jung zu spielen. Er spielt ab 16. Ebola, dich hol ich ein. Soll ich auch jetzt mal seinen Sneaky Move machen? Ja. Wow. Dieser Move hat ja wirklich viel gebracht. Ja, und ich spiele den Rasenmäher vom Dienst. Man wollen eigentlich alle immer ein Lambo fahren und zusammen. Was ist mit der heutigen Generation los? Lamborghini, Ferrari und fertig. Ist das die einzigen Autos, die ihr das Gefühl habt, damit ihr was mit denen reißen könnt? Das ist wirklich ein Sneaky Move. Man muss sich mir merken.
Dass wir hier nicht Erster werden, ist ja vermutlich auch nicht klar. Das ist nicht rechtfertigen. Typ fährt einfach irgendwie komplett anders. Erkennt nicht an dem Lage, sondern daran, dass er einen Lambo hat. Moment, zeigt es noch die Stufe an. 382. Aha. So. Dann straight hier durch. Start, let's fucking go. Mission gestartet, experimentell. So, mal gucken, was jetzt dabei rauskommt. Diese Strecke wird zeigen, wie gut du bist. Das werden wir auch gleich sehen, Dex. Wenn ich in der ersten Kurve wieder Erster bin. Wieder in der zweiten Kurve. Oh, Chicago. Uiuiui. Ebola ist dicht hinter uns und Chicago fährt nicht schlecht. Find deinen Rhythmus und arbeite dich nach vorn. Und nur 2 Runden? Oho. Ah, was Neues anstatt 3. Aber das ist eine geile Strecke. Echt? Noch hast du eine Chance. Mach jetzt Druck. Ja, mach ich ja. Siehst du, Chicago überholt. Geile Strecke, echt? Die geht klar. Die geht sowas von klar. Sieh nicht zurück. Bleib einfach auf der Linie. So. Driften. Ab dem Gas und im 4. Gang fährt das beschleunigt er schneller. Das ist echt ein geiles Rennen. Das... Boah, scheiße, Chicago, nein! Den habe ich echt nicht mit gerechnet. Was jetzt gerade auch noch ist, ich habe gerade heute noch geschaut, was für Spiele das ich spielen könnte. Welche das im Angebot sind. Assassin's Creed Odyssey. Ich habe ja das Origin noch nicht durch. Das Origin könnte ich auch noch let's playen. Jetzt trittst du wie ein echter Racer auf. Und nach dem Origin Odyssey. Dann noch Battlefield 5, weil Modern Warfare, ohne Scheiß. Ich kann es nicht mehr. Es geht nicht mehr. Ich habe da zwar eine Lösung, aber das ist eine ehrenlose Bastardlösung. So gewinnt man im League-Style. Lucas war früher von diesen Idioten besessen. Und was hat es ihm gebracht? Oh, aber Chicago hat viel weniger Performance wie ich. Und ist trotzdem ganz schön nah gekommen.
auch schon in Führung gegangen und so. Also, nichtsdestotrotz war ich stehen geblieben. Genau. Origins. Ich weiß, es ist jetzt 2 Jahre her. Aber das würde mir Bock machen, und zwar übelst. Und Monster Hunter hätte ich noch. Pokémon wäre auch noch was, aber das muss ich noch anschauen. Haben wir jetzt alle Rennen von Dexter gemacht? Ich glaube schon. Wir beginnen einen neuen Tag, um die Questreihe voranzubringen. So ist das mit Dex. Garage aufsuchen. Ja, was haltet ihr davon, von dieser Möglichkeit? Hey, mach's dir bequem und entspann dich. Boah, ich habe eigentlich so viele Sachen, so viel habe ich Bock. Also. Hier machen wir jetzt momentan nichts, sondern gehen mit der Performance in den Tag wieder hinein. Schließen die Questreihe mit Dex ab. Erfüllen die Mission. Dann sind wir, glaube ich, auch schon Rep 32. Dann. Ich komme nicht drum rum um das Offroad-Rennen. Habe ich was anderes für dich. Komm nach Rockville und versuch dich an ein paar Haarnadelkurven. Ziele 3 Sterne in einer Speedtrap. Ja, genau das, was ich vorher schon gemacht habe. Oh, scheiße. Und der fährt natürlich einfach weiter. Das ist unglaublich. Das ist... Okay, es ist verständlich, es ist auf dem Server. Ablehnen. Nachher auf jeden Fall gern, ne? Aber jetzt wenn ich dann keinen offen habe, dann mache ich zuerst die natürlich. Was da Da wäre ein Speedtrap. Ich glaube, den schaffe ich, wenn ich so komme. Keine Zeit für sowas. Und der Typ mir jetzt noch schreibt, oh, you fucking bad. Dann sind wir wieder beim EA Faggot Level angekommen. 290 durchbrettern. Das heißt hier mit 300 kommen. Ja, ist klar, EA. Der hat bei euch Schnaps gesoffen. Oh. Ich glaube, ich sollte eigentlich am besten mal auf... Komm, wir machen zuerst das Rennen. WC Wireless.
Okay. Ich frage jetzt mal. Okay. Der Baum ist beständig. Beständiger als mancher Deutschland. Was? Fahre 1 Minute 30 Sekunden lang im Gegenverkehr. Holy fuck. EA, was habt ihr euch dabei gedacht? Wollt ihr neue Geisterfahrer ausbilden? Oh, hier ist ein Speedtrap. Wie viel muss ich hier haben? Zeig mir mal, wie viel. 338, das schafft dieses Auto nie. Hey, was geht? Oh hey, nicht viel. Hier ist gerade ruhig, weshalb ich darüber nachdenke, wie ich neue Kunden gewinnen kann. Okay, Hängst du gerade mit der League ab? jetzt gerade nicht. Nein. Naja, weißt du, wenn du Mentor oder Chow Chow oder Haley oder einen der anderen das nächste Mal siehst, kannst du dann nebenbei erwähnen, dass League-Mitglieder in Riveras Werkstatt für kurze Zeit 10% Rabatt und eine kostenlose Reinigung kriegen? Ich soll das nebenbei erwähnen? Ja, ich meine, wenn es dir nicht so viel ausmacht. Was ist mit mir? Kriege ich auch Rabatt? Du hast doch längst Rabatt. Das heißt also nein. Hey, ich muss auch von was leben. Also, erwähnst du's? Ich denke drüber nach. Oh, danke. Gib mir dann Bescheid, was sie gesagt haben. Jetzt kommen ganz komische Monologe. Dieses Rennpotenzial im nächsten Part, ne?